Hallo ihr Süßen, heute habe ich für euch einen ganz einfachen Herbstlook, den ich nur mit Drogerieprodukten geschminkt habe. Als allererstes nehme ich von P2 einen Illuminating Touch Primer, um mein Gesicht bestens vorzubereiten, denn es bildet einfach die perfekte Grundlage für mein Make-up. Mein Primer trage ich mit meinen Fingern in klopfenden Bewegungen auf, dann warte ich ein paar Sekunden, bis der Primer sich mit der Haut verbunden hat. But you hold on to me, I'm under your skies. Heute verwende ich eine Essence All-in-One CC Cream, die, wie ich finde, auch wirklich bestens für den Alltag geeignet ist. Ich verteile meine Foundation mit einem Make-up-Pinsel, aber auch hier könnt ihr das gerne mit den Fingern auftragen. Um das Make-up haltbarer zu machen, nehme ich von River the Loop ein Kompaktpuder. Anschließend verteile ich es mit einem Puderpinsel auf dem ganzen Gesicht. So, dann kommen wir zu einer Eyeshadow Base. Ich nehme hierfür die I Love Stage von Essence und trage es auf meinem kompletten beweglichen Augenlid bis hoch zur Augenbraue. There's so much that I have told you, but it's all in my head. Während die Base trocknet, gehen wir zu den Augenbrauen rüber. Hierfür nehme ich einen Stift von Essence in der Farbe Blond und verleihe meinen Augenbrauen etwas Definition. Anschließend fixiere ich die mit einem Augenbrauengel vom P2. So, dann kommen wir zum Augen-Make-up. Hier nehme ich von Catrice ein Duo-Lidschatten mit einem dunklen Rotbraun und einem hellen Champagnerton. Den hellen Champagnerton gebe ich mir aufs gesamte bewegliche Augenlid, ohne es zu verblenden. Anschließend ziehe ich mir mit den rotbraunen Lidschatten einen ganz einfachen und alltagstauglichen Lidstrich. Und mit einem Kajal von P2 betone ich meinen unteren Wimpernkranz. Hier habe ich einen Highlighter-Pan und den trage ich unter meinen Augenbrauenbogen. Verblende es ganz sanft mit meinem Ringfinger. Anschließend betone ich auch meine inneren Augenwinkel. Ganz wichtig, die Wimpern mit einer Ebeline Wimpernzange hochpushen und dann geht's gleich zur Mascara. Für einen natürlichen Schwung und schöne getrennte Wimpern tusche ich mir die Wimpern mit der Essence I Love Extreme Crazy Volume Mascara. Let's be fearless, baby, let's be.
Und dann geht's ans Konturieren. Hierfür nehme ich von P2 ein Bronzer und konturiere mein Gesicht einmal am Wangenknochen entlang und ganz leicht an den Schläfen. Mit einem Wake-up-Concealer von Manhattan conceale ich unter meinen Augen und neutralisiere dunkle Stellen und bringe mein Augen-Make-up mehr in den Vordergrund. Dann nehme ich meinen Beauty-Blender und klopfe den Korrektor ganz sanft in die Haut ein. So, und dann kommen wir zu einem Frische-Kick. Hierfür nehme ich von Catrice ein Defining Blush in Apricot und verleihe meinem Gesicht etwas Frische und trage den Blush mit einem Pinsel auf meinen Bäckchen. Parallel dazu entnehme ich mit einem Verblenderpinsel, um einen Akzent zu setzen, etwas Farbe vom Blush und gebe es in die Lidfalte und Brauenknochen. And all that I can see is you. I'm standing where the lightning strikes. I know this doesn't happen twice. You must be my one. Um mit meinem Make-up abzuschließen, nehme ich einen Lippenkonturstift in einem Aprikoton und umrande damit meine Lippen. Der Konturenstift verhindert auch das Auslaufen der Lippenstiftfarbe. Zum Schluss noch von Maybelline den Apricot Glaze, den ich unheimlich gerne mag und wie ich finde einfach perfekt für den Herbst ist. Ich hoffe, mein Herbstlook hat euch gefallen. Es ist sehr einfach, wirklich sehr dezent. Also hinterlasst mir einfach Feedback in den Kommentaren. Und ja, ich danke euch ganz herzlich fürs Dranbleiben. Macht's gut, ihr Lieben. Bis bald. Ciao. Don't you know you stop the rain?